Das Lied der Vögel von August Heinrich Hoffmann von Fallersleben Wir Vögel haben's wahrlich gut. Wir fliegen, hüpfen, singen. Wir singen frisch und wohlgemut, dass Wald und Feld erklingen. Wir sind gesund und sorgenfrei. Und finden, was uns schmecket. Wohin wir fliegen, wo's auch sei, ist unser Tisch gedeckt. Ist unser Tagewerk vollbracht, dann ziehen wir in die Bäume. Wir ruhen still und sanft die Nacht und haben süße Träume. Und weckt uns früh der Sonnenschein, dann schwingen wir's Gefieder. Wir fliegen in die Welt hinein und singen unsere Lieder.